Am Abend schätzt man erst das Haus. Was stehst du so und blickst erstaunt hinaus? Was kann dich in der Dämmerung so ergreifen? Siehst du den schwarzen Hund durch Saat und Stoppelstreifen? Ich sah ihn lange schon, nicht wichtig schien er mir. Betracht ihn recht, für was hältst du das Tier? Für einen Pudel, der auf seine Weise sich auf der Spur des Herrn plagt. Merkst du, wie in weiten Schneckenkreisen er um uns her an dem Mann herjagt? Und irre ich nicht, so zieht ein Feuerstrudel aus seinem Faden hinterdrein. Ich sehe nichts als einen schwarzen Pudel. Es mag bei euch wohl Augentäuschung sein. Mir scheint es, dass er magisch leise Schlingen zu künftigem Band um unsere Füße zieht. Ich sehe ihn ungewiss und furchtsam uns umspringen, weil er statt seines Herrn zwei Unbekannte sieht. Der Kreis wird eng. Schon ist er nah. Du siehst, ein Hund und kein Gespenst ist da. Geselle dich zu uns. Komm hier. Es ist ein Pudel, närrisch dir. Du stehst still, er wartet auf. Du sprichst ihn an, er strebt an dir hinauf. Verliere was, er wird es bringen, nach deinem Stock ins Wasser springen. Du hast wohl recht, ich finde nicht die Spur von deinem Geist und alles ist Dressur. Dem Hunde, wenn er gut gezogen, wird selbst ein weiser Mann gewogen. Ja, deine Gunst verdient er ganz und gar. Er, der studententrefflicher Skolar. Verlassen habe ich Feld und Auen in eine tiefe Nacht bedeckt. Mit ahnungsvollem heiligem Grauen in uns die bessere Seele weckt. Entschlafen sind nun wilde Triebe mit jedem ungestümen Tun. Es regelt sich die Menschenliebe, die Liebe Gottes regt sich nun. Ach, wenn in unserer engen Zelle die Lampe freundlich wieder brennt, dann wird's in unserem Busen helle, im Herzen, das sich selber kennt. Knurre nicht, Pudel! Wir sind gewohnt, dass die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehen. Dass sie von dem Guten und Schönen, das ihnen oft beschwerlich ist, murren. Und ist der Hund wie sie beknurren? Davon habe ich so viel Erfahrung. Doch dieser Mangel lässt sich ersetzen. Wir lernen das Überirdische schätzen. Wir sehnen uns nach Offenbarung, die nirgends würdiger und schöner brennt als in dem Neuen Testament. Mich drängt's, den Grundtext aufzuschlagen, mit redlichem Gefühl einmal, das heilige Original in mein geliebtes Deutsch zu geschrieben steht, im Anfang war das Wort. Hier stock ich schon, wer hilft mir weiter fort? Ich kann das Wort so hoch unmöglich schätzen. Ich muss es anders übersetzen, wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin. Geschrieben steht, im Anfang war der Sinn. Bedenke wohl die erste Zeile, dass deine Feder sich nicht übereile. Ist es der Sinn, der alles wirkt und schafft? Es sollte stehen, im Anfang war die Kraft. Doch auch indem ich dieses niederschreibe, schon warnt mich was, dass ich dabei nicht bleibe. Mir hilft der Geist. Auf einmal sehe ich Rat und schreib getrost, im Anfang war die Tat. Soll ich mit dir das Zimmer teilen, Pudel, so lass das heulen, so lass das bellen. So gerne stören, ein Gesellen mag ich nicht in der Nähe leiden. Ungern nehme ich das Gastrecht auf, die Tür ist offen, hast freien Lauf. Doch was muss ich sehen? Kann das natürlich geschehen? Er hebt sich mit Gewalt, das ist nicht deines Hundes Gestalt. Weil dir ein Gespenst brachte ich ins Haus. Schon sieht er wie ein Nilpferd aus. Für solche halbe Höllenbrote Salomone Schlüssel gut. Verschwind den Flammen Salamander, rauschen fließe zusammen Undäne. Leuchte den Meteoren schöne Sülfe. Bring häusliche Hilfe Inkubus. Inkubus! Tritt davor und mache den Schluss. Keines der Viere steckt in dem Tiere. Bist du Geselle, ein Flüchtling der Hölle? So sieh dies Zeichen. Dem sich beugen die schwarzen Scharen. Schon schwillt es auf mit borstigen Haaren. Den ganzen Raum füllt es alles für zum Nebel zerfließen. Steige dich zur Decke hinan. Lege dich zu des Meisters Füßen. Erwarte nicht das dreimal blühende Licht. Erwarte nicht die stärkste von meinen Künsten. Wozu der Lärm? Was steht dem Herrn zu Diensten? Das also war des Pudels Kern, ein fahrender Scholast. Der Kasus macht mich lachen. Ich salutiere den gelehrten Herrn. Ihr habt mich weidlich schwitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesentiefe trachtet. Bei euch, Herren, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, wo es sich allzu deutlich weist, wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, wenn nichts entstünde. So ist denn alles, was ihr Sünde, Zerstörung, kurz das Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst dich einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidene Wahrheit, spreche ich dir. Wenn sich der Mensch die kleine Narrenwelt gewöhnlich für ein Ganzes hält,
Ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar. Das stolze Licht, das nun der Mutternacht den alten Rang, den Raum ihr streitig macht. Und doch gelingt's ihm nicht, da so vieles strebt, verhaftet an den Körpern klebt. Von Körpern strömt's, die Körper macht es schön. Ein Körper hemmt's auf seinem Gange. So hoffe ich, dauert es nicht lange, und mit den Körpern wird's zugrunde gehen. Nun kenne ich deine würdigen Pflichten. Du kannst dem Großen nichts vernichten und fängst es nun dem Kleinen an. Und freilich ist nicht viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt. Dies etwas, diese plumpe Welt, so viel als ich schon unternommen, ich wusste nicht, ihr beizukommen. Mit Wellen, Stürmen, Schütteln, Brand, geruhig bleibt am Ende Meer und Land. Und dem verdammten Zeug der Tier- und Menschenbrut, dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele habe ich schon begraben, und immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort, man möchte rasend werden, der Luft, dem Wasser, wie der Erden, entwinden tausend Keime sich im Trocknen, Feuchten, Warmen, Kalten. Hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten, ich hätte nichts aparts für mich. So setztest du der ewig regende, heilsam schaffenden Gewalt die kalte Teufelsfaust entgegen, die sich vergebens tückisch spalt. Was anders suche zu beginnen, des Chaos wunderlicher Sohn. Wir wollen wirklich uns besinnen, die nächsten Male mehr davon. Dürfte ich wohl diesmal mich entfernen?